Ein weiterer Riesenvorteil hier bei dem Holzvergaserkessel ist die Effizienz. Wir hatten damals 15 Raummeter Holz gebraucht pro Jahr, 15, 16. Liegt natürlich immer ein bisschen am Winter, liegt jetzt auch noch so ein bisschen am Winter. Aber als wir umgestiegen sind, sind wir runter von den 15 bis 16 Raummetern auf jetzt ungefähr 10 Raummeter. Also dieser Verbrennungsprozess, der ist hier deutlich effizienter. Wir verbrennen mit relativ hohen Temperaturen, also bis zu 700 Grad hier unten in der Brennkammer. Und bis wir in einem Abgasrohr sind, haben wir schon runtergetauscht, also gegengetauscht mit dem Wasser, was dann in die Pufferspeicher geht, auf ungefähr 150, 170 Grad. Das heißt, die Temperaturspanne ist extrem, was dann getauscht wird, was wir fürs Brauchwasser und Heizungswasser nutzen können.